Herr Bumsinger, iwerall such ich Ihnen schon. Was dun Sie denn do? Ja, schau mal her, du. Du, was do Äpfel do sin an dem Baum, du. Okay, jetzt, Herr Bumsinger, das sin doch keine Äpfel. Was? Okay. Das kenn ich ja, dass das keine Äpfel sin. Das ist ein japanischer Apfel-Ding. Der ist Ding. Mei, jetzt ist, Respekt. Maske, Mund-Nasen-Schutzmaske haben Sie. Ja, ja, freilich. Aber e Kleinigkeit bloß, die gehört vorn hin, nicht hinten. Was? Sie haben's hinten dort, die gehört ja vorn hin. Das heißt, Mundschutz ist ja. Nein, nein, das ist eine Absicht. Wegen hat er da, nein, weil doch mir durch das Ding hat's jetzt mir immer die Ohrwaschel so viergezogen. Jetzt hab ich solche Ding, weißt? Und jetzt hat der Arzt gesagt, dass ich soll's ab und zu mal, wenn ich in der freien, frischen Luft bin, soll ich das einmal andersrum, dass mir die Ohrwaschel wieder hinten zieht und die Falten aus dem Gesicht, die Falten auch wieder. Nein, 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 Herr Bumsinger, bittschön, jetzt verzählen Sie mir doch nicht so ein Zeug. Freilich. Nein, wer hat denn das gesagt? Der Ding von Karl-Heinz, der heißt der Doktor Oetker, hat er gesagt, der Ding, von Karl-Heinz, der Doktor. Der Doktor Oetker, jetzt, das ist ja der andere, der Doktor Oetker, jetzt überleg, das ist doch der mit der Pizza. Der macht doch die Pizza, der Doktor Oetker. Ja, nebenbei. Nebenbei macht der Pizza, aber von Hauptding ist der Arzt, hat der. Und das hat dem Karl-Heinz sein Kollege, die Schwester, der Bruder, der Neffe. Der hat das gesagt. Und der Karl-Heinz hat gesagt dann, weißt, und da brauchst du auch nicht mehr wegen einer Operation, da ziehst du die ganzen Falten, ziehst du auch gleich hinten. Also das glaub ich Ihnen nicht. Das glaub ich beim besten Willen. Ich glaub, da haben Sie einen Schmarrn verzählen lassen. Nein, Karl-Heinz hat mir noch nie einen Schmarrn verzählt, Karl-Heinz. Ja, ich weiß nicht.